Mit den Jahren gerieten Hart und ich immer tiefer in die Wirren des Krieges. Ich kämpfte an der Ostfront und er gegen diejenigen, die mich dorthin schickten. In diesen Jahren diente ich zwei Seiten. Es war nicht einfach, aber die Arbeit für Hart hatte auch einen Vorteil. Ich konnte dadurch einem seiner wichtigsten Verbündeten helfen, Elsa Adler. Hart hat sich klar ausgedrückt. Dieses Mädchen spielt für den Widerstand eine große Rolle. Sie hat hinter den Feindeslinien spioniert und etwas herausgefunden, was ihr den Kopf kosten könnte, wenn ich es nicht schaffe, sie zurückzubringen. Das wird kein Kinderspiel. Wenn die Russen eintreffen, sitzt ihr in der Falle. Die Kommunisten planen eine Offensive und nur meine Jungs und ich können sie aufhalten. Wir werden unsere Verteidigung ausbauen und diese Bastarde in Schach halten, bis Verstärkung gekommen ist. Die Aufklärer haben in der Nähe einen sowjetischen Flugplatz gesichtet. Eventuell müssen wir ihn zerstören. Das wird wohl eine lange Nacht. So gefällt mir das. Pass auf, die Jungfrau in Not. Und da muss ich die Stellung halten und die Agentin eskortieren. Herr Kommandant, wir haben soeben einen Funkspruch aus dem Hauptquartier erhalten. Verstärkung ist auf dem Weg. Genauso wie die Russen. Okay, Leute, dieser Stützpunkt muss sich alleine gegen die Kommunisten zur Wehr setzen, bis unsere Jungs eingetroffen sind. Jeder verfügbare Mann wird sich mit vereinten Kräften um die Verteidigung kümmern. Wir wollen sie doch nicht mit heruntergelassenen Hosen empfangen, oder? So, dann mir sagen, jetzt kriegen wir's mit den Russen zu tun. Ihr Befehl? Meine Panther. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Gewehrschütze angetreten. Marschbereit. Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Zu Ihren Diensten. Zu meinen Diensten. Komm her, du. Pass auf, da gehen wir in den zweiten LKW, gell? Da geht's ein bissel flotter. Kaserne. Wie kann ich helfen? Eine Panzerfabrik brauchen wir. Sehr gut. Ein Ölbohrturm, den kralle ich mir. Dafür brauch ich allerdings Gebäude übernehmen. Gehen wir die von drunten? Wahrscheinlich, oder? Gebäudebau abgeschlossen. Freund der Nacht, komm her da. Pionier zur Stelle. Ein Flammenbunker. Forschung abgeschlossen. Bau den du her. Ja? Pass auf, die auf die 1. Ich werde tun, was ich kann. Wir warten auf Ihre Befehle. Die bauen auf die 2. Und dann baut ihr mir ein Tiger, mittlerer Panzer, nicht ernst? Ein Panther gilt als leichter Panzer. Gibt sowas? Gebäudebau abgeschlossen. Ja, pass auf, da sind zwei Dinge unterwegs. Gewehrschütze angetreten. Der spaziert mit auf. Im Gleichschritt Marsch, tät ich sagen. Ein Brückenbaupanzer. Aha, wo brauchst du denn den? Gibt irgendwelche Flüsse? Seh keine. Ob Tag oder Nacht, ich sehe hier drinnen nichts. Da ist mein Kumpel. Muss etwas konstruiert werden? Du baust mir noch ein zweites Kraftwerk. So geht mir der Saft aus. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Ja, starte die Eroberung. Und der Turm da unten ist in feindlicher Hand, gell? Wenn er rot ist. Ihr Befehl? Wir fahren los, Herr Kommandant. Wirbelwind. Flugabwehr. Komm, du, In welche Richtung? Entfernung? Gebäude eingenommen. Eine neue Anweisung? Pass auf, wie schaut's aus mit der Reparatur? Bereit. Meistens ist es nicht verkehrt, gell? Herr Kommandant. Beschussen. Haltet durch, Jungs! Hilfe ist bereits auf dem Weg! Angegriffen. Die Hilfe, nur her damit. Ihr Säcke. Der Opa steht. Der T-34. Den bomb ich schon weg. Die Dreckschüssel. Könnt ihr verbarrikadieren, schön. Ihre Gebäude werden angegriffen. Gegnerisches Feuer! Der ist flöten gegangen. Und ihr noch? Feuer! Artillerie hier. Ich höre. Es ist meine Pflicht, Ihren Befehlen Folge zu leisten. Pass auf, eine kleine Reparatur, gell? Kann ich mich nützlich machen? Oh, warte mal. Der kommt von drüben, oder wie? Ich höre. Muss etwas konstruiert werden? Pass auf, Flammenbunker. Ihre Gebäude werden angegriffen. Ja, wenn nicht, schön. Er kommt da mit den Bomber. Es ist sehr bewölkt. Nicht viel zu erkennen. Die Schwerkraft erledigt den Rest. Flak, angetreten. Unterwegs zur Feuerposition. Gebäudebau abgeschlossen. Radarstation. Also, hab ich gar nicht. Bau ich her. Sehr gut. Dann haben wir einen besseren Überblick. Pass auf, da kriegen wir Kohle, gell? Einer ist flöten gegangen, kann das sein? Gebäude wurde repariert. Erwarte Ihren Befehl. Wie kann ich helfen? Gebäudebau abgeschlossen. Verdammt. Wir müssen dieses sowjetische Flugfeld so schnell wie möglich ausschalten. Flugfeld? Wo ist denn das? Eskortieren. Flugplätze da unten. Oh Gott. Bumm, der Weg ist weit. So, hier können wir noch ein zweites Fahrzeug, oder? 1000, geht schon mal. Und dann brauch ich noch ein paar Panzer. Stellung halten, Soldaten! Sie dürfen nicht durchbrechen! Wer bricht durch? Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Wir warten auf Ihre Befehle. Gebäudebau abgeschlossen. Wurfrahmen bereit. Gebäude werden angegriffen. Langstreckenartillerie zu Diensten. Höre. Komm, das tut doch mal. Mein Bunker wird gleich. Hält das nicht mehr lange durch. Ja, Herr Kommandant. Vorwärts, schnell! Passt schon. Ihre Gebäude werden angegriffen. Scheiße, gehen wir von Nummer. Los, Herr Kommandant. Wir warten auf Ihre Befehle. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Der Sack greift wieder von zwei Seiten, gell? Ihr Befehl? Wir werden getroffen! Ihre Gebäude werden angegriffen. Ein neues Ziel! Angriff! Langstreckenartillerie zu Diensten. Gebäude wurde repariert. Wohin soll ich vorrücken? Pionier zur Stelle. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Ja, wir sagen, die Lage ist haarig. Wir warten auf Ihre Befehle. Oh, darf ich? Ja, kann ich denn? Warte mal. Erwarte Ihren Befehl. Jetzt zimmert mir was hin. Und die zweite Fahrzeug. Auf Schnee macht das nicht viel Sinn. En Flugplatz, jawohl. Den gönn ich ma aa. Scheiße, wo hab ich mei Platz? Da hinten am Kartoffelacker, oder? Geht schon. Sehr gut. Eine neue Anweisung? Eine Anweisung, verteidigen. Gebäudebau abgeschlossen. So schnell wie ich kann, Herr Kommandant. Ja, ja, ja. Für Ruhm und Ehre. Da runter mit der Stalin-Orgel daher. Voller Einsatz, Herr Kommandant. Erwarte Ihren Befehl. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Die Panzerung hält das nicht mehr lange durch. Halt die Stellung, schon, oder? Pass auf. Limit ist bei 150. Gebäudebau abgeschlossen. Muss etwas konstruiert werden? Komm, Flugabwehr. Sehr gut. Ihre Gebäude werden angegriffen. Scheiße, das ist sauer. Gebäudebau abgeschlossen. Er hat mir meine Panzer weggebombt. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Unterwegs auf Feuerposition. Gebäudebau abgeschlossen. Wie kann ich helfen? Haltet euch diese Kommunisten noch ein wenig länger vom Leib. Die Verstärkung wird bald eintreffen. Die Verstärkung, wo kommt die? In 2 Minuten? Muss etwas konstruiert werden? Sehr gut. Die basteln noch eine Abwehr. Kann ich mich nützlich machen? Wir warten auf Ihre Befehle. Pass auf, die panzerte Abwehr. Schon auf dem Weg, Herr Kommandant. Und ich glaub, wenn die da ist, dann können wir angreifen. Feuerwerke fällig, Herr Kommandant? Ich habe schwer zu tragen, verstehen Sie? Pass auf, was geht da rum? Ihre Gebäude werden angegriffen. Wir werden angegriffen. Flugzeug. Ja, jetzt aber. Jetzt schmiert ab. Die Saukisten. Alter, fort ist er. Ihre Gebäude werden angegriffen. Scheiße, gerade da unten, schön, meine Abwehr. Hab ich gar nicht. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Wo ist sie durchgeflogen? Was hat er mir da zerbombt? Weiß das einer? Wie kann ich helfen? Ihre Gebäude werden angegriffen. Also wird man wieder lästig. Junkersbombe anfordern. 1200. Aha. Der bringt mir einen Bombenteppich. Interessante. Ach so, mein Nachschublager. Oh Gott. Mir nach! Laden! Gut gemacht, Männer. Die sind wir für eine Weile los, aber sie werden wiederkommen, wie immer. Wir müssen ihre Ölbohrtürme im Nordosten zerstören, um ihnen zuvorzukommen. Moment, Kumpel. Außerdem befindet sich im Osten eine Mine, nicht weit von ihrem vordersten Stützpunkt entfernt. Ihr müsst versuchen, diese Mine ebenfalls zu zerstören. Ohne sie sind die Kommunisten gegen uns aufgeschmissen. Diese Kommunisten. Da gibt's ja gleich den Arschtritt, wenn ich komm. Ihr Befehl, Herr Kommandant? Wir werden angegriffen! Gebäudebau. Die komplette Mannschaft auf Gefechtsstation. In welche Richtung? Entfernung? Pass auf. Ich höre. Ich muss gerade die Verteidigung halten. Der wird ein bisschen vorlästig. Ein Überraschungsangriff, Herr Kommandant? Befehl bestätigt. Hellmann zur Stelle. Hellmann, wie schaut en aus? Aufgestiegen? Passt. Dann kriegt er. Die kriegt er. Wie lautet Ihr Befehl? Schnellfeuer 1. Wie ist der Stand der Dinge? Jetzt is die Frage, wo marschieren hie? Do hie? Do warren die Flugplätze. Die Mine sprengen. Wart einmal. Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Ich bin auf dem Weg, Herr Kommandant. Kumpel, marschier mal obi do. Herr Kommandant, ein Bataillon hat sich nicht zurückgemeldet. Sie haben seltsame Dinge ins Funkgerät geschrien, bevor wir den Kontakt zu ihnen verloren haben. Etwas von seltsamen Kratern und Explosionen. Zu Tode frieren. Frieren? Russland hat oft weitaus kältere Winter auf Lager als diesen. Merkwürdig. Ich mache mich mal auf den Weg und sehe mir die Sache genauer an. So, das war meine Kaserne. Oh Gott, ich krieg die Krise. Muss etwas konstruiert werden? Bereit, wenn Sie es sind. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Artillerie hier. Den Wurfrahmen hab ich verloren. Natürlich, Herr Kommandant. Gebäudebau abgeschlossen. Wir benötigen mehr Flak. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Erwarte Ihren Befehl. Pass auf, Kaserne. Brauch ich nei. Sehr gut. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Reparaturfahrzeug zur Stelle. Muss etwas konstruiert werden? Gebäudebau abgeschlossen. Gibt's ein Limit? Nee, wieder. Gebäudebau abgeschlossen. Ich werde angegriffen! Gebäude werden angegriffen. Da is die Kaserne schon wieder fort. Oh Gott. Mann, ich will zur Plage da. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Geh mal du wieder. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Setzen uns in Bewegung. Flugzeuge, so. Zwei Stück, oder wie? Mehr geht nicht. Wie kann ich helfen? Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Kumpel, Flak her. Wohin soll ich das bringen? Weiter. Jetzt gehen wir nur weit. Wie kann ich helfen? Erwarte Ihren Befehl. Weiter. Dann brauche ich wieder eine Kaserne. Und eine weitere Flak. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Dann is die Flanken sicher, tät ich sagen. Was gibt da rum? Eine seltsame Explosion. Gebäudebau abgeschlossen. Der da drunten is nicht runnergekommen. Zu Ihren Diensten. Ich höre. Gebäudebau abgeschlossen. Ja? Wir warten auf Ihre Befehle. Es ist meine Pflicht, Ihren Befehlen Folge zu leisten. Ihre Gebäude werden angegriffen. Pionier zur Stelle. Angegriffen! Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Was ist das für ein kalter Wind? Das ist doch nicht normal. Nicht normal? Erinnert mich an die Meldung dieses vermissten Bataillons. Wir müssen der Sache auf den Grund gehen. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Die Lage ist nicht normal. Davon bin ich überzeugt. Muss etwas konstruiert werden? Gebäudebau abgeschlossen. Wir brauchen mehr Flak.